Wow, schee. Der Edgar, der hat eine Gehaltserhöhung gekriegt. Und zwar von 2 Simoleons in der Stund. Wow. Mit den 2 Simoleons mehr kann er sich den Arsch wischen, gell? Aber immerhin. Analysiere die Reifenspuren auf der örtlichen Polizeiwache. Komm schon. Auf zur Polizeiwache. Und der Edgar, der hat 207 Simoleons heembrocht. Hey Kumpel. Wo kommst denn du her? Und meine Performance lässt halt mal wieder zu wünschen übrig, gell? Die Framerate, die spielt ja wieder verrückt. Hey, schau dir mal. Er macht die Jenny an. Der Sauhund. Siehst das? Sein Anmachspruch war so scheiße, dass ich aufs Klo muss. Tubi Yixer. Ach so, schau dir das an. Da stolziert der Edgar da rum. Er möcht zocken, du tust jetzt nicht zocken. Du tust jetzt, pass auf. Was tut der jetzt? Zu Hause arbeiten. Von zu Hause arbeiten. Ja gut. Ja, sag mal, was tust denn du da? Oh Gott, was hat er schon? Er spielt verrückt. Ach, der Karl hat Arbeit. Ja, wart einmal. Dorothy de Mayo. Mit Edgardo möcht ich eine Verabredung. Die kann's haben. Ja, sag mal. Die Carla ist immer noch unterwegs. Um 5 Uhr Nachmittag hängt die in der Disco ab. Beziehungsweise vor der Disco. Ja, Alter, was ist jetzt? Da geht scheinbar nichts vorwärts, hä? Die fragen wir mal aus. Bissel tratschen. Einen Drink genießen. Hey. Die Sue Scotch. Was ist die jetzt? Baumhexerin. Ganz schön abgeschnitten, gell? Ich glaub, die war erst Paparazzi. Beobachtungen. Was schon wieder? Ich brauche eine Scheinwerferpolitur. Ein Objekt kaufen. Schachtisch. Brauchen wir nicht. Oh, der Edgardo. Der bei der Verabredung. Schau dir die Schachtel an. Das ist ja zum Schämen. Larg, Gazengluva. Oh Gott. Was hat er sich da für eine gesucht? Zelka Wapno. Alter, geh heim. Die soll sich schleichen. Die Madison van Watson. Die möchte ebenfalls eine Verabredung. Die hat doch auch für einen, Alter. Germzipsi. Susu. Un der Karl bastelt immer noch an der Duschen rum, schau. Im Morgenmantel. Un er sollte bei Gelegenheit einmal speisen, gell? Wie schaut's denn aus mit Altern? Er hat jetzt bald die Leisten voll, gell? Wahrscheinlich haut's ihn dann um. Und der Willi hat bald Geburtstag. Genau wie die Gretel. Sag mal. Muss denn die Nico arbeiten schon, gell? Jetzt halt. Baby, schleicht aussi. Jetzt sieht sie auf den Scheiß aus, schön. Oh Gott, und er flucht wie ein Weltmeister. Erst was essen, dann scheißen. Und er da, pass auf. Der misst noch Athletik ausbauen. Auf Level 10. Pass mal auf. Extrem trainieren. Der Mann hat eh schon wieder zugenommen, gell? Hey, der Hubertus. Einen Film gucken. Ja, pass auf, Kumpel. Wo is denn das Kino gekommen? Das, mein ich, war da irgendwo in der Gegend, oder? Oder täusch ich mich? Da war's. Die Show ist fast vorbei. Was? Um die Zeit? Dann nehmen wir eben Gitarrenunterricht. Ja, genauso. Da is er im Moment bei Level 1. Das geht schon. Wow, schön, wie der läuft. Ja, was is denn das für ein Chaos im Scheißhaus, schön? Jeder schreit und flucht. Oh Gott, der wollt bloß aufs Klo gehen, schön. Und sie blockieren alles. Diese Deppen. Aber cool. Ja gut. Es hat sich erledigt. Er hat sich eben in die Hosen geschissen. Was für eine Blamage, seht das. Wieder mal blamiert. Und der Hubertus wird jetzt wahrscheinlich gleich von der Polizei heimgebracht. Es ist Sperrstunde und er ist immer noch draußen. Geschicklichkeit, Fähigkeit perfektionieren. Ja, wie weit sind wir da? Ach so, seht das. Ebenfalls bei Level 9. Und der Blitz hat soeben Level 3 erreicht beim Rennen. Ja, wenn er meint. Sag mal, is doch grad nicht die Uschi ausgegangen, ha? Nein, die is da drin nicht. Und der Hubertus muss jetzt schauen, dass er heimkommt, gell? Ja, pass mer uff. Der Karl, der misst noch e bissje was basteln. Geschicklichkeit. Ja, kann doch, pass uff. Anfertigen. Und zwar bauen mer Simoleons unterm Tisch. Was Bestechungsgeld im Rathaus abliefern. Mache mer. Wir bauen mal wieder eine Zeitmaschine. Pass mer uff. Zeig das. 1000 verdient. Meine Belohnungen. Wer hat denn viel? Die Carla hat 36.000. Jetzt wart einmal. Da können wir uns wieder was leisten. Der Körperformer. Selten hungrig. Die Carla und die Tierexpertin. Ich mach das da. Zeig das. Und der Mikey hat 34.000. Das heißt, er kriegt reich belohnt. Lebenswunsch ändern. Eine Hormontherapie. Bloß nicht. Oder, pass auf, ein Falscher. Die Karte zu den Stars. Das nehmen wir. Hubertus hat fast 24.000. Pass auf. Den gönn ich auch was. Ein Jetsetter. Nein, das wird er nicht. Aber er ist ein Multitalent, zeig das. Genau sein Ding. Ach so, der Kerl, der geht schon wieder schlafen. Sag mal, die Carla. Geht der mal wieder heim, oder ist jetzt in die Diskothek eingezogen? Ja, pass auf. Ich fahr heim. Vielleicht mag er ja mitkommen. Und der Mikey trainiert immer noch. Wie weit ist er? Was sagt er? Oh Gott. Noch nicht sehr weit. Aber er muss dringend duschen, aufs Klo gehen und was essen. Ja, sag einmal, die Gretel. Wir dann jetzt ein Brot mit Marmelade essen. Hey, da ist die Carla, zeig das. Fix und fertig von der Diskothek. Wer ist das da? Dorothy DeMaio. Eine Stalkerin, ha?